Blätter in solchen Farben habe ich noch nie gesehen. Der Schneeschuhhof. Gut, überzeugt, Drachen gibt's noch. Und der Geisterschuh, der is immer dabei, oder wie? Zu meiner Zeit. Kalia. Die Klingen den Zu meiner Rechten. Kaiser. Es scheint, als werden sich diese Penitus Oculatus als genauso unfähig Geist, Quatschnick. Gibt der e bissel Arbeit, wenn der kommt. Dann mer den auf die 7. Statt dem Meister, ha? Du, geh, Drache, wenn du was möchtest, dann gehst du runner. Sich an die Beute heranschleichen. Wir schleichen nicht. Hinweise legen. Den Ruf eines unschuldigen Mannes zerstören. Möcht er was? Ein Auftrag, der des Zuhörers wirklich würdig ist. Der Findling. Seht der Findling? Die sind schon da, gell? Ich bin froh, dass ihr hier seid. Dies ist das Hauptquartier der Nachtigallen, das die ersten von uns in den Berghang gebaut haben. Wir sind hierher gekommen, um uns den Vorteil zu verschaffen, den wir brauchen, um Mercer Frey zu besiegen. Wenn ihr mir folgt, versuche ich es euch unterwegs zu erklären. Hier entlang, bitte. Der Mercer. Jetzt schwören können, der hätt mich umgebracht. Wir beide sind nun aneinander gebunden. Zusammen. Der weiten Halle der Nachtigall. Das ist also die Nachtigallhalle. Ich habe davon gehört, als ich in die Gilde eintrat, aber nie wirklich daran geglaubt. Der Gedanke, dass es sich bei den Nachtigallen nur um einen Mythos handle, wurde absichtlich in der Gilde verbreitet. So wurde die Aufmerksamkeit von unserem wahren Wesen abgelenkt. Was ist denn, Brynjolf? Ich kann schon fast hören, wie ihr die Stirn runzelt. Ich versuche zu verstehen, warum ich hier bin, Mädchen. Ich bin kein Priester und ganz bestimmt nicht religiös. Warum also ich? Die Nachtigall. Es geht hier nicht um Religion, Brynjolf. Gibt's von denen noch welche? Es geht ums Geschäft. Oh, wow. Das ist wunderschön. Ich bin froh, dass ihr hier bei mir seid. Die Nachtigall, seid ihr daheim? Dies ist die Nachtigallhalle. Der Kuschelkater ist da. Seit Pierre der Erste ihn eingeweihte, der anfangs hier hineinsetzte. Wenn ihr nun bei mir zu dieser Kammer gehen würdet, dann Kalia, geh mir her, du. Diese ganzen Informationen verwirren euch etwas, nicht wahr? Aktiviere den Rüstungsstein. Ich lebe wieder. Wir sollten ihr vertrauen und in das Geschäft einwilligen. Nicht der Rüstungsstein? Was ist denn dann? Lege die Nachtigallrüstung an. Warum ich? Ich sag, oder wie? Ihr scheint zu zaudern, eure Nachtigallrüstung anzulegen. Wir sollten ihr vertrauen und in das Geschäft einwilligen. Zu meiner Zeit. Das ist eine Nachtigallrüstung? Geil. Wo geh ich rum? Gut, bin überzeugt. Schaut geil aus. Taugt die was? 132. Steigert die Ausdauer, aber meine Tragfähigkeit, die sinkt dann um 50. Das passt mir gar nicht. 400, das heißt, 20 ist schwer, gell? Das is unner die Stiewel, muss ich die drum. Was beunruhigt euch? Die Zeit läuft und Mercer ist immer noch da draußen. Wir sollten langsam loslegen. Die Dunkelheit. Wie schaut das aus? Bescheuert, oder? Meine Cowboystiewel. Ja? Wenn ihr meint, dass das uns nützen wird. Pass auf, Serana. Diesen Krempel hat noch, gell? Ein Auftrag, der des Zuhörers wirklich würdig ist. Hat sie als Rüstung. Wir müssen 20 eisporen. Ja, pass auf. Nein, Mann. Nein, nee. Sie zieht, ja, du lieber Gott. Was hab ich noch? Noch zwei. Oh Gott! Serana, die übertreibt das. Hoffentlich sind das nicht alles Dinge, die ihr nicht gebrauchen könnt. Ein modischer Reinfall. Nehmen wir wieder zurück. Da kommt er daher wie der lette Kasperl. Also Serana, so gefällt mir gar nix. Moment, andersrum. Irgendetwas Brauchbares? Meine Begleiter muss schon was hermachen. Zieh die Schattenrüstung an, du blöde Kuh. So gefällt mir besser. Das heißt, mein Diener muss her. Der zieht die Zeig zumindest nicht an. Ihr wollt wohl nicht für ein Weilchen einen Teil. Gewiss, mein Herr. Pass auf, Diener. Passt schon. Ich gehe jetzt. Die anderen zwei Punkte kriegen wir wickert. Unsichtbarkeit, sauf das weg. Braucht eh keiner. Hey, der passt schon. Geht voran und ich folge. So, geht voran. Kind der Dunkelheit. Wobei, ich sollte die schon wieder einsammeln. Da bin ich schwer. Die Zeit läuft und Mercer ist immer noch da draußen. Wir sollten langsam loslegen. Ja, und? Nicht mein Problem. Ihr scheint zu zaudern, eure Nachtigallrüstung anzulegen. Was beunruhigt euch? Diese ganzen Informationen verwirren euch etwas, nicht wahr? Ja, mit der Zunge muss ich schief. Ihr scheint zu zaudern, eure Nachtigallrüstung anzulegen. Ja, ich zaudere. Kann ich nicht benutzen. Oh Gott. Gut, ich muss meine Stiefel auch ablegen. Oh, was gibt es? Serana, wir plaudern nochmal. Nun gut, dann lasst mal sehen, was ihr da habt. Pass auf, du kriegst von mir noch den Dämmerbrecher. Das sind 10 Punkte. Mehrunes Klinge. Sanguins Rose. Gib ich die her. 65, scheiße. Immer noch schwer. Braucht ihr etwas? Ich nicht, aber du. Nun gut, dann lasst mal sehen, was ihr da habt. Meine Barren. De Schädel. Gewicht 3. 65, pass auf. Silbergussform. Ja, passt. Bumm, seid zufrieden? Ihr scheint bereit für den Eid zu sein. Wir haben die Sachen an. Und jetzt? Hinter diesem Tor tut ihr den ersten Schritt, um eine Nachtigall zu werden. Jetzt mal halblang. Es macht zumindest was her, gell? Die Rüstung ist in Ordnung. Aber eine Nachtigall zu werden, so haben wir nicht gewettet. Damit wir auch nur hoffen können, Mercer zu besiegen, müssen wir Nocturnal auf unserer Seite haben. Wenn sie euch als einen der Ihren akzeptieren soll, dann muss eine Vereinbarung getroffen werden. Geht voran und ich folge. Welche Art von Übereinkunft? Ich muss die Bedingungen wissen. Die Bedingungen sind ganz einfach, Brennan. Diese ganzen Informationen verwirren euch etwas, nicht wahr? Nocturnal wird euch gestatten, eine Nachtigall zu werden und eure Fähigkeiten für alles zu nutzen, was ihr wollt. Und im Gegenzug müsst ihr ihr im Leben wie im Tod als Wächter des Dämmergrabes dienen. Einen Haken gibt es immer. Aber zu diesem Zeitpunkt gibt es nicht mehr viel zu verlieren. Habt ihr das diskutiert? Wenn es das Ende von Mercer Frye bedeutet, bin ich dabei. Was ist mit euch? Seid ihr bereit, euren Eid gegenüber Nocturnal abzulegen? Einen Eid. Mir ist das wurscht. Gut. Wenn ich das Tor öffne, stellt euch bitte auf den westlichen Kreis. Wir sollten ihr vertrauen und in das Geschäft einwilligen. Als genauso Brynjolf Bartnick. Wir reden, wenn der Eid abgelegt ist. Ein Kater muss mache, was ein Kater mache muss. Ich mach das auf. Die Zeit läuft und Mercer ist immer noch da draußen. Ja, und wird die Zeit laufen. Wir sollten langsam loslegen. Wir reden, wenn der Eid abgelegt ist. Wir sollten ihr vertrauen und in das Geschäft einwilligen. Diese ganzen Informationen verwirren euch etwas, nicht wahr? Quatsch ma mich voll. Als wär ich da der Seelsorger. Sich an die Beute heranschleichen, falsche Hinweise legen, den Ruf Sie redt mich ein, du blöde Kuh. Also Kalia, da kann ich nix, gell? Ein Auftrag, der des Zuhörers wirklich würdig ist. Die Damen, die Herren, ich bin da. Serana beherrscht die. Ich rufe euch, Lady Nocturnal, Königin der Dunkelheit und Gebieterin der Schatten. Hört mich an. Ah, Kalia. Ich hatte mich schon gefragt, wann ich wieder etwas von euch hören würde. Ihr habt wohl etwas verloren. Ich werde unruhig. Meine Gebieterin, ich vertraue mich eurer Gnade an und übernehme die Verantwortung für mein Versagen. Ihr seid bereits mein, Kalia. Eure Bedingungen sind schon vor langer Zeit ausgehandelt worden. Was könntet ihr mir jetzt noch anzubieten haben? Ich habe zwei andere, Also, Serana, bist du ein bisschen nervös, oder wie? die euch im Leben wie im Tod dienen wollen. Ihr überrascht mich, Kalia. Dieses Angebot fällt eindeutig zu meinen Gunsten aus. Mein Wunsch nach Mercers Ableben übertrifft mein Verlangen nach Reichtum bei weitem, Euer Gnaden. Rache. Wie interessant. Also gut, die Bedingungen sind akzeptabel. Ihr dürft fortfahren. Lady Nocturnal, wir nehmen eure Bedingungen an. Wir weihen uns euch sowohl als Rächer als auch als Wächter. Wir werden unsere Vereinbarung in diesem Leben wie im nächsten einhalten, bis eure Bedingungen erfüllt sind. Also gut. Ich ernenne eure Eingeweihten zu Nachtigallen und stelle bei euch den gleichen Status wieder her, Kalia. Und in Zukunft solltet ihr mich lieber nicht noch einmal enttäuschen. So, und jetzt san mer eine Nachtigall, oder wie? Sprich mit Kalia. Das war der ganze Zauber. Da wieder der ganze Geschiss. Nun, da ihr den Eid geschworen habt, ist es an der Zeit, euch den letzten Teil des Rätsels zu enthüllen. Mercers wahres Verbrechen. Mercer konnte nur deswegen ohne zwei Schlüssel die Schatzkammer der Gilde aufschließen, weil er etwas aus dem Dämmergrab gestohlen hatte. Den Skelettschlüssel. Dadurch hat er unsere Verbindung mit Nocturnal aufs Spiel gesetzt und im Grunde bewirkt, dass uns das Glück ausgegangen ist. Das schon, aber bei dem Schlüssel geht es nicht nur um physikalische Hindernisse. Wir alle verfügen über Fähigkeiten, die wir noch nicht nutzen. Das Potenzial, große Macht auszuüben, ist tief in uns verborgen. Sobald ihr versteht, dass der Schlüssel auf diese Eigenschaften zugreifen kann, wird das Potenzial grenzenlos. Auch wenn das der Gilde mehr nutzen würde, als ihr euch vorstellen könnt, würde es am Ende mehr schaden als nutzen. Wenn der Schlüssel nicht in sein Schloss im Dämmergrab zurückgebracht wird, wird für die Gilde nichts mehr so sein, wie es war. Mit der Zeit würde unser Glück schwinden, bis praktisch nichts mehr übrig wäre. Und ob es euch bewusst ist oder nicht, unser verblüffendes Glück ist für unser Gewerbe schon sprichwörtlich. Wohl wahr, in unserer Branche geht es selten darum, einen gestohlenen Gegenstand seinem rechtmäßigen Besitzer zurückzugeben. Bevor wir abreisen, möchte Brynjolf noch etwas Geschäftliches besprechen. Ihr solltet euch anhören, was er zu sagen hat. Herr Brynjolf, oh Gott. Hör zu, Bürschchen. Eines müssen wir noch klarstellen, bevor wir uns Mercer schnappen. Die Führung der Gilde. Die Führung der Gilde, die kannst du haben. Brauch ich gar nicht. Kalia und ich haben vor eurem Eintreffen lang darüber gesprochen. Dank eurer Leistungen wurde Mercers Verrat aufgedeckt. Nachdem wir uns mit ihm befasst haben, müssen wir nur noch die Gilde zu alter Stärke zurückbringen. Wir beide glauben, dass ihr das Potenzial besitzt, Mercers Nachfolger als Anführer der Diebesgilde zu werden. Ich bin schon lange dabei, mein Freund. Sehr lange. Ich habe den Adligen ihre Schätze gestohlen und Priestern Morde angehängt. Ich mache meine Sache gut und bin vielleicht sogar einer der Besten. Aber das ist alles, was ich kann. Ich bin kein Anführer. Ich hatte nie das Verlangen und es war mir auch nie wichtig. Ich will es nicht. Pass auf, ja gut. Nemme mer so, oder? Ja, so spricht der Anführer der Diebesgilde. Geht nur nicht zu sehr in eurer Rolle auf. Vor eurer Beförderung haben wir noch einen kleinen Auftrag zu erledigen. Dann steht es fest. Wenn alles vorbei ist und Delvins Kontakte mir versichern, dass wir in Himmelsrand wieder Fuß gefasst haben, befassen wir uns mit den Einzelheiten. Bis dahin haben wir noch viel Arbeit vor uns. Ich habe mich mit den Plänen befasst, die ihr uns gebracht habt, und bin mir sicher, dass die Augen der Falmer sich in den Zwergruinen in Irkentand befinden. Kalia und ich werden euch dort treffen. Macht euch bereit, Bürschchen. An den Kampf wird man sich lange erinnern. Bis zum nächsten Mal, Bürschchen. Ja gut, ich möcht unbedingt einen Kath als Führer, gell? Warum nicht? Serana, Geist, wir gehen. Beschützten die Klingen. Tut mir leid, Bürschchen. Und wir gangen als Nachtigall. Wir reden ein andermal. Aber die Rüstung ist geil, oder? In Schwarz, genau mein Style. Geblendet. Eine Zwergenruine, ja Gott. Kann wieder dauern. Da drum. Bei der Schuhspitze. Ich dät sagen, die Mission machen wir noch. Und dann machen wir eine Pause. Beute heranschleichen, falsche Hinweise legen, den Ruf eines unschuldigen Mannes zerstören. Ein Auftrag, der des Zuhörers Wirr